Ja, hallo und Servus. Falls euer Wagen schon langsam in die Jahre kommt, dann werdet ihr wohl oder übel mit dem Thema Falschluft in Kontakt kommen. Das heißt, wenn eure Gummiteile im Motorraum schon langsam spröde und rissig werden, weil einfach mit der Zeit und den Temperaturschwankungen die Weichmacher sich verflüchtigen aus dem Gummi, dann wird euer Motor Falschluft ziehen. Diese Falschluft, die euer Motor zieht, kann sich dann im übelsten Fall so auswirken, dass die Regelgrenzen des Lambda-Systems einfach erreicht werden und dadurch ein Fehler abgelegt wird und die Motorkontrollleuchte auch angeht. Wie ihr diese löscht oder die Fehler ausliest, blende ich euch hier im Video ein mit einer Verlinkung zum Video. Die Symptome von Falschluft können zum Beispiel sein ein unruhiger Leerlauf, besonders im kalten Zustand, oder zum Beispiel eine schlechte Gasannahme. Und zwar geht es in diesem Video um die bekannte Krankheit bei den BMW-Modellen, und zwar beim Faltenbalg, wo diese eben beim Faltenbalg selber rissig werden können. Das heißt, in diesem Fall ist jetzt hier zum Beispiel dieser eine Riss. Das heißt, hier wird Luft in den Motor gezogen, die aber nicht vom Luftmassenmesser erkannt wird. Wie sich das in der Gemischaufbereitung auswirkt, seht ihr hier mit Bremsenreiniger und der BMW-spezifischen Software INPA. Die Werte, die jetzt interessant sind, sind der Lambda-Integrator einmal für die vorderen 3 und einmal für die hinteren 3 Zylinder. Diese kann man mit dem Short-Term Fuel Trim STFT vergleichen, also mit der kurzfristigen Gemischkorrektur. Unter Kontrolle dieser Werte kann man jetzt auf Falschluftsuche gehen und dazu stecke ich hier am Faltenbalg den Unterdruckschlauch ab, sprühe Bremsenreiniger hinein und simuliere dadurch das Absuchen von Undichtigkeiten bei Falschluft. Und man sieht hier deutlich, dass durch den Bremsenreiniger der Ausschlag in die Höhe geht und man somit auch andere Lecks finden könnte. Um den kompletten Faltenbalg zu tauschen, sollte als erstes der Deckel des Luftfilters ab. Damit habt ihr dann einfach mehr Platz für eure Arme und Hände. Dazu die 5 Clips öffnen, die Schlauchschelle vom Faltenbalg am Luftmassenmesser lösen und diesen auch abstecken. Danach das F-Stück abstecken und den Deckel mit Luftmassenmesser runternehmen. Um weiteren Platz zu schaffen, jetzt die Dieser-Einheit abstecken und abmontieren. Dazu die 2 Torx-Schrauben hier und hier rausdrehen und danach die Einheit vorsichtig entnehmen. Jetzt ist noch ein guter Moment, das Teil auf die Funktion zu überprüfen, also einmal, ob die Klappe nicht lose ist, ob der Stift da nicht gleich rausfällt, das ist auch eine berühmte Krankheit, und ob die Membran noch intakt ist. Die Dichtung an der Dieser ist auch häufig eine Falschluftquelle und kann beim M52 TU noch einzeln gewechselt werden, beim M54 ist dieser aber leider schon fix eingefasst. Falls ihr nur den oberen Teil des Faltenbalgs runternehmen wollt, dann eine von den beiden Schlauchstellen lösen, entweder mit einem Schlitzschraubendreher oder einer 6er-Nuss. Jetzt die Abzweigung zum Leerlaufregler lösen, da kann man ein Gelenkstück nehmen, das hilft hier ungemein, und danach einfach den Schlauch runterziehen. Um besser an die Schlauchschelle an der Drosselklappe zu kommen, nehme ich die Trennwand Richtung Bremskraftverstärker raus, dazu den Innenraumfilter und das Gehäuse mit den 4 T30 Torx lösen, das Batteriekabel und den Schlauch entfernen und danach das Gehäuse abnehmen. Danach die 2 Bajonettclips, wo mir jetzt die eine vordere fehlt, abklipsen und die Trennwand herausnehmen. Dabei einfach etwas auf die Schläuche achten, wenn man diese aber vorsichtig zur Seite biegt, kann man die Wand problemlos rausnehmen. Hier hinter der Ansaugbrücke sieht man diesen rissigen Blindstopfen, der auch häufig zu Falschluft führen kann. Jetzt wieder blind die Schlauchschelle an der Drosselklappe lösen und der Rohrkrümmer kann abgezogen werden. Auch eine typische rissige Stelle sind die Falten zum Leerlaufregler. Jetzt kann das Verbindungsstück der 2 Rohrkrümmer und die Schlauchschellen auf die neuen Teile übertragen werden. Darauf einfach schauen, dass ihr die Schlauchschellen gleich so ausrichtet, dass diese möglichst komfortabel erreichbar sind und ihr dann nicht irgendwie von unten blind herangehen müsst. Beim Aufsetzen an der Drosselklappe auf diesen Fortsatz achten, dieser kommt unten, also auf 6 Uhr von der Drosselklappe hin, und am besten die Teile so ausrichten, dass diese nicht von Anfang an zu verdreht festgemacht werden, dass das Gummi nicht gleich strapaziert wird. Danach rückwärts alles wieder zusammensetzen und das Triebwerk sollte wieder problemlos laufen. Falls ihr euren frischen Faltenbalg montiert habt, der aber nach kürzester Zeit wieder rissig ist, dann solltet ihr eventuell einen Blick auf die Motorlager werfen, denn wenn sich der Motor schon so sehr aus den Halterungen wankt, dass der Faltenbalg selbst schon so belastet wird, dann bringt der neue Faltenbalg auch nichts. Ja, der hält das einfach nicht aus. Falls euch dieses Video gefallen hat und ihr up to date bleiben wollt mit meinen Videos, klickt einfach unten auf Like und auf Subscribe und besucht mich auf meiner Facebook-Seite facebook.com/vorlaskanal, wo ich auch andere interessante Dinge rund um das Automobil poste. Tschüss und bis zum nächsten Mal.